Yuki Ito, sie wird gleich segeln und segeln und segeln auf 154 Meter. Ein Meter weiter als der Schanzenrekord der Männer, aufgestellt vom Polen Clemens Muranka. Es ist natürlich im Training, viel Anlauf, gute Bedingungen. Yuki Ito gehörte zum Premieren-Weltmeister-Team 2013 von Japan. Und wir sehen uns das gerne nochmal in der Wiederholung an. Im Weltcup gar nicht so gut dabei in diesem Winter, aber diese Riesenschanze, die...